Malle, was sagst du zum Gewicht? Mega! Wird toll, oder was? Ja! Immer fein nach oben! Abfahrt! Ich hoffe, du hast eine Sonnenbrille da drunter, weil du siehst gleich sehr viel Himmel. Ich habe ein schwarzes Visier, super. Das ist noch besser. Malle lässt sich feiern. Ja, das sagt. Malle lässt sich feiern. Das würde mich jetzt interessieren, wie läuft das jetzt bei den Limiteds? Ja. Junge. Feiern mit ihm. Das war schon, für Light Modified war das eine